wie wir unsere Firma gegründet haben, ist es darum gegangen, Holz zu verarbeiten für das Haus und konsequent auf Chemie, wie in der Holzverarbeitung üblich, Lacke, Leime, Klebstoffe und diese Dinge zu verzichten. Und wenn man in der Holzverarbeitung auf diese Dinge verzichtet, dann muss man sich damit beschäftigen, wie man die technischen Eigenschaften von diesem Baustoff trotzdem so entwickelt, dass er den Ansprüchen des Marktes oder der Technik oder den Anforderungen, die an das Bauen mit Holz gestellt werden, gerecht wird. Und ein ganz wichtiger Punkt, der ein bisschen mit Verbundenheit zu tun hat, war der Holzschutz. In der früheren Zeit war es eigentlich ganz normal bei uns im Alpenland, dass die Zimmermänner, die ein Haus gebaut haben, das Holz gefällt haben im Winter und dabei auch noch auf den abnehmenden Mond geachtet haben. Das hat mehrere Gründe. Im Winter haben sie natürlich Zeit zum Holzfällen gehabt, sie haben die Schlitten gehabt, mit denen sie das Holz transportieren konnten. Aber auch im Winter hat der Baum seine biologische Saftruhe. Das heißt, er stellt seine biologische Aktivität ein, das Wasser rinnt nicht mehr durch den Stamm. Und wenn man dann auf den Mond schaut, wenn er abnimmt, dann verändert sich, das wissen wir heute, das Zell-Wasser-Verhältnis und das Holz wird schwerer. Und das war der Tipp von meinem Großvater, der hat meinem Vater bei der Firmengründung geholfen, dass wenn er das Holz verarbeitet, muss er es zum richtigen Zeitpunkt ernten. Also sozusagen auch hier die Verbundenheit, der Einfluss sogar von einem Planeten, der irgendwo anders ist, auf die Prozesse unseres Lebens. Es ist ja wirklich nicht wegzuleugnen. Wir haben natürlich dann, wir sind ein bisschen in die esoterische Ecke gestellt worden, wo wir eigentlich gar nicht hin wollten mit diesem Thema. Es war ja einfach nur tradiertes, überliefertes Handwerkswissen, was wir da mitbekommen haben. Aber trotzdem hat es viele kritische Stimmen gegeben und mittlerweile, wenn sich jemand dafür interessiert, hat es den Professor Zürcher, der ist dann so im Jahr 2000 aufgetaucht an der ETH Zürich und der hat mit ganz vielen Stichproben und Forschungen wirklich sehr fundiert nachgewiesen, dass es einen Einfluss hat auf die Pflanzen, zu welchem Zeitpunkt wir die ernten. Also Leute, die mit dem Garten arbeiten, denen ist das nichts Neues. Aber das Holz zum Beispiel, das wird widerstandsfähiger gegen Pilze und Insekten auf eine natürliche Art und Weise, ohne dass wir chemischen Holzschutz verwenden müssen. Das kann man auch messen, wenn man also beim Holz, das Zersetzende, das ist ein Pilz und wenn man das Holz dann verwittern lässt draußen, dann kann man messen, wie viel Holzsubstanz dieser Pilz in welcher Zeit abbaut und da gibt es dann einen signifikanten Unterschied zu zum Beispiel Holz, was ich im Sommer ernte, wo der Baum mitten in seinen biologischen Aktivitäten ist, wo das Wasser durch den Baum durchfließt, wo die ganzen Nährstoffe aktiviert sind. Also eigentlich liegt es auf der Hand. Eine ganz schöne Berufsgruppe, die uns bei diesem Mondholz-Thema immer begleitet hat und die nie über uns gelacht hat. Ja, einer davon ist heute einer meiner besten Freunde, das sind die Geigenbauer gewesen. Für die war das über Jahrhunderte immer schon klar. Also man geht auch davon aus, dass die ganzen großen Geigenbauer wie Stradivari, Guarnini, Amari, dass die alle mit Winterholz gearbeitet haben und ganz konsequent auf die Holzqualität geschaut haben. Also wenn ich in ein Instrument ein halbes Jahr Arbeit stecke, dann ist das kein Problem, wenn ich das Holz einmal 10 Jahre Luft trocknen lasse, wenn ich es zum bestmöglichen Zeitpunkt ernte, wenn ich mir die besten Stücke handverlesen aus dem Wald aussuche. Das ist ja eine Liebe, die in so einem Instrument drinnen steckt und eine Muße, die ist ja unvergleichbar und heute kosten diese Instrumente in Gewicht mehr wie Gold. Und eigentlich ein ganz tolles Vorbild, wenn wir einen Rohstoff nehmen, was für Potenziale wir in einem Rohstoff entfalten können und wie sehr wir einen Rohstoff, verzeiht mir den Ausdruck, versauen können.
Also wir stehen immer vor der Wahl, ob das, was wir der Natur entnehmen, an Wert gewinnt durch unsere Arbeit oder ob wir das, was wir der Natur entnehmen, entwerten durch unsere Arbeit. Und da ist der Geigenbau natürlich ein wunderschönes Beispiel dafür, wie die Aufwertung geht. Das ist unser Sägewerk. Also wir haben alles Holz, was wir ernten, ist wintergeerntetes Holz für unsere Produktion. Wir machen das noch heute. Alles Bauholz, was wir verarbeiten, kommt aus dem grünen Herzen Österreichs, aus der Steiermark. Das ist Fichte, Tanne auf ungefähr, also das meiste ist über 800 Meter Seehöhe gewachsen. Und wir schlagen das alles im Winter. Und dann, man sieht hier ganz, ganz volle Rundholzlagerplätze. Also da dürfte gerade so im Frühling das Lager recht voll sein von den Wintereinkäufen. Wir bleiben sozusagen dieser Herangehensweise, den Rohstoff in seiner bestmöglichen Form zu verarbeiten, diesem Ansatz bleiben wir bis heute treu, auch wenn sich die Dimensionen schon etwas verändert haben. Ein weiteres Beispiel für die Verbundenheit der Dinge und wie nah wir den Bäumen stehen, da muss ich jetzt trotzdem ein bisschen über das CO2 sprechen. Ich will ja eigentlich aus der Holzwirtschaft stammend gar nicht über das CO2 sprechen, weil das macht jeder, wenn er über den Holzbau spricht, dass wir da ja CO2 einlagern. Aber man muss da, glaube ich, noch einmal ein bisschen genauer hinschauen. Der gesamte Sauerstoff in der Atmosphäre kommt von der Photosynthese. Die Pflanzen ermöglichen das Leben. Das ist, glaube ich, ganz wichtig zu wissen, wenn wir darüber sprechen, mit welchem Rohstoff wir es zu tun haben. In unserer Atmosphäre sind ungefähr 800 Milliarden Tonnen CO2. Und genauso viel ist in den Wäldern gespeichert weltweit. Circa. Und wir emittieren im Jahr 40 Milliarden Tonnen CO2 als Menschheit. Und natürlich ist es klar, jetzt muss ich sagen, weil ich natürlich mit Holzbau, dass der Zement 1,5 Milliarden emittiert. Nur die Zementproduktion, die weltweite. Das ist 3-mal so viel wie der Flugverkehr. Also das ist einiges an CO2, was da rausgeht. Und auf der anderen Seite hätten wir einen Baustoff, der sogar CO2 aus der Luft rausnimmt zum Wachstum und uns das Leben auf der Erde ermöglicht, CO2 einlagert. Wenn ich 1 Kubikmeter Holz verbaue, dann sind da drinnen ungefähr 2 Tonnen CO2, also eine Tonne Holz, 2 Tonnen CO2 sind dafür notwendig, was dann eingelagert ist in unseren Bausubstanzen. Und was viele nicht wissen, ist, wenn jetzt dann der Baum dieses CO2 aus der Atmosphäre aufnimmt und Wasser dazu, damit er die Photosynthese machen kann, dann zerlegt er das Wasser. Und der ganze Sauerstoff kommt eigentlich aus dem Wasser. Und bei der Photosynthese zerlegt der Baum das Wasser und baut wieder neues Wasser zusammen. Also das ist für 1 Tonne CO2, die er verarbeitet, 1 Tonne Holz, die er verarbeitet, ist es eine halbe Tonne neues Wasser, was entsteht. Komplett neu molekular zusammengesetzt. Es ist eine Wunderfabrik. Dieser Baustoff, dieser Rohstoff, dieses Lebewesen entsteht aus Luft. 55% im Baum sind Kohlenstoff, 40% sind Sauerstoff, ein bisschen Wasserstoff ist mit dabei und nur 1% sind Mineralien aus der Erde. Es ist sozusagen ein Lebewesen, was aus der Luft entsteht. Das braucht nichts zum Wachsen. Nur diese eine Erfindung, dieses Chlorophyll, hat das alles möglich gemacht. Unser Leben auf Erden und diese gigantischen Wälder, die aus Luft entstanden sind. Und dieses Chlorophyll, das ist jetzt so eine Verkettung aus Kohlenstoff und Wasserstoff und Sauerstoff. Stellen Sie sich das als großes Gebilde vor, so ein großes Konstrukt. Und in der Mitte drinnen ist ein einziges Staubkörnchen Magnesium. Und tauschen Sie es aus, nehmen Sie dieses Staubkörnchen Magnesium heraus
und setzen Sie ein Staubkörnchen Eisenatom hinein. Einer nickt. Dann haben Sie Hämoglobin. Der Stoff, der dafür verantwortlich ist, dass Sauerstoff in unserem Körper transportiert wird. So nah und so verbunden sind wir mit den Bäumen. Also ich staune da immer wieder, das sind Sachen, die ich von meinem Vater lernen darf, er ist mittlerweile schon ein großer Naturphilosoph, was wir lernen können, wenn wir in den Wald hineingehen. Das sind ganz einfache Sachen, zum Beispiel, dass die Blätter auf der Oberseite haben sie das Chlorophyll und auf der Unterseite Spaltöffnungen, da können sie das Kohlendioxid aufnehmen und atmen. Und über diese Spaltöffnungen regulieren sie die Intensität der Photosynthese. Damit regulieren sie auch, wie viel Wasser sie aus dem Boden nehmen, weil für die Photosynthese brauchen sie Wasser. Und wenn jetzt in einem Wald Wasserknappheit ausbricht, wenn zu wenig Wasser da ist, dann gehen diese Spaltöffnungen automatisch zusammen und die Bäume beginnen Wasser zu sparen. Wenn ich mir denke, was wir Menschen machen würden, wenn wir sozusagen vor einer Knappheit stehen, ist es eher nicht die Reaktion, dass ich sage, ich spare, damit die anderen auch genug haben, sondern ich versuche, so viel wie möglich zu bekommen, bevor es weg ist. Weil jetzt Herbst ist, es ist vielleicht auch schön, warum die Blätter braun werden im Herbst. Das funktioniert deswegen, weil der Baum im Herbst zum einen natürlich seine Lebensaktivität, die Photosynthese einstellt und zum anderen braucht er dann die Blätter, bei den Laubbäumen ist es so, dass die würden statisch das verursachen, dass der Schneedruck die Äste bricht und die werden im Winter nicht gebraucht und jetzt könnte er die Blätter einfach abwerfen, aber der Baum, das ist ja der große Schatz des Baumes, dieses eine Magnesiumkörnchen, weil das muss er in Kooperation mit den Mikroorganismen im Boden mühsam herausextrahieren, holt sich das Magnesium wieder zurück und lagert es ein für die Blätter des nächsten Jahres. Und das ist der Grund, warum die Blätter braun werden. Was können wir uns daraus denken? Es gibt keine Verschwendung in der Natur. So sind eben ein bisschen unsere Herangehensweisen, unsere Denkweisen im Hintergrund. Ich möchte Ihnen aber heute auch zeigen, was wir machen. Und da habe ich mich ganz besonders gefreut, dass da ein Musterwürfel seinen Weg hereingefunden hat. Ich habe nicht mit dem Zug mitgenommen. Wenn man bis ins Jahr ungefähr 99, 98 gesagt hat, ich baue ein Holzhaus, hat man zwei Möglichkeiten gehabt. Die erste Möglichkeit war eine Rahmenbauweise. Auf Englisch ist es Timberframe für die Übersetzer. Und bei der Rahmenbauweise ist es so, dass ich Stützen mache und dann gebe ich dazwischen Isolierung rein und ich kann dadurch Wände vorfertigen und relativ schnell auf der Baustelle aufstellen. Das ist der Vorteil von der Rahmenbauweise. Der Nachteil von der Rahmenbauweise, vielleicht ganz schnell erklärt, ist, dass diese Bauweise unglaublich von Klebebändern und Folien abhängig ist, weil man bauphysikalisch sonst Kondensation bekommt und wie so vieles im Bauwesen oder auch im Leben, wenn etwas sehr komplex wird, dann ist es auch fehleranfällig. Also am besten funktionieren immer die einfachen Systeme. Und deswegen haben viele Leute auch damals schon gesagt, ja, Rahmenbauweise ist schön für die Fertigteilhausindustrie, schneller Holzbau. Ich will etwas mit Qualität, ich will ein Massivholzhaus, ohne viele Schichten, ohne Klebebänder, ohne Technikabhängigkeit und dann haben sie Blockbau gemacht. Und Blockbau funktioniert so, dass ich Stämme aufeinander stelle, das sind im Ganzen Stücke und der Vorteil ist natürlich der, dass ich mir Klebebänder sparen kann. Der Nachteil ist allerdings der, dass ein Stamm immer in seinem Durchmesser pulsiert und in Bewegung ist.
Und wenn ich an den modernen Anforderungen im Bauwesen etwas bauen möchte, was maßhaltig ist, ist der Blockbau nicht sonderlich förderlich gewesen. Vor allem, wenn man über den mehrgeschossigen Wohnbau spricht, wenn man sagt, ich will etwas vorfertigen. Und heute gibt es, Sie dürfen das nicht unterschätzen, das ist eigentlich das, was heute der Holzbau ist, weltweit, was auch die Industrie geworden ist. Wenn man sagt, ich mache ein Holzhaus, dann ist es die Brett-Sperrholzbauweise. Das ist seit dem Jahr 2000 die dritte Möglichkeit, ein Holzhaus zu bauen. Und das Prinzip der Brett-Sperrholzbauweise vereint eigentlich die Vorteile eines Blockbaus und die Vorteile eines Riegelbaus. Ich kann ganze Wände vorfertigen, aber diese Wände bestehen in ihrer Dicke zur Gänze aus Holz und brauchen keine Dampfbremsen, keine Klebebänder mehr. Und diese Wände sind also das werden wir dann später sehen, die sind zur Gänze ausgeschnitten, Fenster, Türen, Elektroleitungen drinnen, die sind formstabil, die verändern sich nicht mehr in ihrer Form. Die Brett-Sperrholzbauweise funktioniert so, dass ich immer Bretter kreuz und quer übereinander stapel. Man sieht es da oben, glaube ich, auf der Folie. Na? Genau. Also man sieht hier die Schichtung der Bretter, damit das kurz erklärt ist. Längslagen, Diagonallagen, Kernlagen, so wie ich es brauche. Und das ergibt die ganze Wand. Und die Bretter jetzt, die haben immer die Eigenschaft, dass sie in der Längsrichtung nicht die Form verändern, weil der Baum pulsiert immer nur in dieser Richtung. Und da ich in jede Raumrichtung einmal eine Längsrichtung habe, resultiert das darin, dass ich eine vorgefertigte Wand habe, die die Form nicht mehr ändert. Und im Jahr 1999 ist diese Idee aufgekommen und wir haben natürlich lange gerätselt, wie wir das lösen, weil bei uns natürlich ein Klebstoff, so wie es heute die große Industrie macht, nicht in Frage gekommen ist. Also alle diese Schichten mit Leim zu verbinden, war für uns absolut kein Thema. Wir haben es versucht mit Caseinleim, das ist ein natürlicher Leim aus wie mache ich das am besten auf Deutsch, Topfen, das ist Quark und Kalk, den kann man essen, der ist lebensmittelecht, haben aber natürlich da keine Bauzulassung bekommen. Ja, da sind die Riegel vorgeschoben, drücke ich es jetzt einfach diplomatisch aus. Es ist nicht gewollt, dass man einen Naturleim verwendet. Funktionieren würde das technisch. Und dann hatten wir die Idee, das Ganze mechanisch zu verbinden. Und das hat eigentlich heute die leimfreie Holzbauweise wirklich revolutioniert. Es ist wieder so wie beim Mondholz, was uns der Opa erzählt und erklärt hatte, eine alte Technik und nicht neue. Es ist ein Holzdübel. Okay? Und wir legen jetzt die Bretter auf, stapeln die kreuz und quer übereinander, bohren ein kleines Loch, das hat 20 mm Durchmesser, der Holzdübel ist ein hartes Holz, das ist weiches Holz, Fichte dann nicht, der Holzdübel ist Buche. Und dieses harte Holz ist auch ganz trocken. Und jetzt geht er in das Loch hinein, das im Durchmesser kleiner ist. Und der Holzdübel steckt dann drinnen mit sehr viel Druck eingebracht und durch das, dass er trocken ist, dehnt er sich im Lauf der Jahre aus. Und es gibt eine unverrückbare Verbindung, die fester hält wie jeder Ast. Das ermöglicht es uns, eine Wand, die statisch tragend bis zu 5, 6 Geschosse ganz leicht funktioniert, zu bauen ohne einen einzigen Tropfen Leim. Vorgefertigte Wandelemente. Und das ist das, was wir bis heute entwickeln, was wir bis heute vorantreiben. Ich nenne es den leimfreien Holzbau. Weil, ja, ihr werdet das sicher mitbekommen, wir werden später noch darüber sprechen. Holz ist der Baustoff der Zukunft, er ist in aller Munde. Nicht nur wegen uns, sondern wegen vielen anderen. Und wir stehen jetzt vor einer Entscheidung. Die ganze Holzbauszene ist vor einer großen Entscheidung, ob wir das alles verkleben wollen
oder ob wir das ohne Chemie machen wollen. Das ist ein ganz wichtiger Punkt. Über das Verkleben werden wir trotzdem später noch ein bisschen sprechen. Ja, da seht ihr die Zahlen vom Zement und von der Schifffahrt und vom Flugverkehr, für den es interessiert. Auch das Länderranking. Grundsätzlich möchte ich die Frage stellen, was ressourcenorientiertes Bauen ist. Für mich ist das eine sehr wichtige Frage. Ich war mit meiner Frau, nachdem sie ihr Diplom gemacht hat, in Marokko. Das war ihr Wunsch. Und in Marokko haben wir da im Dardestal, das Foto habe ich aufgenommen, das ist ein sehr bekanntes Tal in Marokko, diese Kasbahs und Lehmburgen besucht. Und das war für mich ein extrem beeindruckendes Beispiel vom ressourcenorientierten Bauen. Also das ist so das Übervorbild. Gell? Die Leute bewohnen das sind Häuser, die müssen ein ganzes Leben gepflegt werden und instand gehalten werden, weil Lehmhäuser würde sonst der Regen wegwaschen. Und jetzt ist es so, dass auch die jungen Marokkaner dem modernen Ruf des Lebens folgen und in die Stadt gehen. Und diese Häuser jetzt schön langsam wieder verschwinden. Das heißt, es sind Baustrukturen, die haben einen Wohnraum geboten für Menschen und wenn sie nicht mehr benutzt werden, verschwinden sie, ohne Spuren zu hinterlassen. Das wäre schön, wenn wir das in der Bauwirtschaft auch hinbekommen. Und das da unten, das ist Fiss in Tirol, wie es mal war. Anhand von dem Beispiel kann man sehen, dass wir auch im alpenländischen Raum, auch im außeralpenländischen Raum nicht ganz so weit entfernt waren von diesem Ideal. Also im 18. Jahrhundert bis zum Start der industriellen Revolution, bis sie länger noch, waren Häuser im Durchschnitt nur aus 15 Baumaterialien. Okay, ich könnte jetzt überlegen, was in so einem Haus drinnen war. Vielleicht Glas, vielleicht Stahl, ganz sparsam, natürlich Holz, natürlich Stein, natürlich Kalk, also vor allem lokale Ressourcen, die man gehabt hat. Aber man war da sehr sparsam mit den Dingen, die man fertigen hat müssen. Und diese Häuser sind heute Kulturschätze. Das sind wahre Kulturschätze, die noch immer wertvolle Rohstoffe drinnen haben. Und wenn man sich überlegt oder wenn man sich die Zahlen anschaut, mit denen Menschen, die bauen, heute konfrontiert sind an Baustoffen, dann sind das in einem durchschnittlichen Haus mehrere tausend verschiedene. Gell? Jetzt muss ich mir mal schon die grundsätzliche Frage stellen, das ist das, was mir auch gestern also ich habe es den Schluss mitbekommen, bei der Ernährung mit auf den Weg bekommen haben. Ich als Techniker sage, aber kompliziert machen kann es ja jeder Depp. Die Übersetzung hat es gemacht. Ja? Okay. Das heißt, wenn ich so viele Baustoffe reinbekomme in mein Haus, wie soll heute noch jemand, der sich mit Bauen beschäftigt, das kontrollieren können, was dort so passiert? Was für Auswirkungen das auf die Gesundheit hat, wie diese Baustoffe emittieren, aber wie diese Baustoffe auch am Ende ihrer Nutzung entsorgt werden können. Das kann man eigentlich nicht kontrollieren, auch wenn wir noch so intelligent bauen, wie wir das heute nehmen, und Smart Buildings machen. Wird nicht funktionieren. Und deswegen ist es eigentlich für mich in meinen Entwicklungen sehr erstrebenswert, wieder zu Konzepten zurückzufinden, die mit dem normalen Menschenverstand begreifbar sind. Weil nur so kann ich eigentlich auch das Bauwesen und diese Dinge wieder unter Kontrolle bringen. Ich weiß, was ich mache. Ich weiß, wie meine Handlungen sich auswirken. Danke. Also es ist so, ich stelle mir, wenn ich darüber reflektiere, man kann jetzt ganz akademisch sagen, die Nachhaltigkeit beruht auf Ökonomie und auf sozialer und ökologischer Säule.
man kann sich auch 3 Fragen stellen, in denen man das reflektiert. Und die 3 Fragen, die möchte ich heute stellen. Die erste Frage ist, nützt es der Umwelt, wenn ich etwas mache? Die zweite Frage für mich ist, nützt es dem Frieden? Auch die möchte ich mit euch beantworten. Und die dritte Frage, die ich mir stelle, wenn ich etwas reflektieren möchte, ob es gut ist oder nicht, ist natürlich, nützt es dem Menschen? Und bei nützt es der Umwelt sind wir ja natürlich schon relativ bei der Antwort. Wenn man auf der Universität Nachhaltigkeit lernt, hört man vor allem 2 Modelle. Das eine, das ist einmal, dass wir effizienter werden müssen. Das heißt, wir müssen mit weniger Input mehr Output kreieren. Das ist notwendig, damit wir mit den Ressourcen, die uns zur Verfügung stehen und die immer knapper werden, immer noch unseren Lebensstandard halten können. Und dann gibt es natürlich Leute, die haben sich mehr Gedanken wie ich über dieses Thema gemacht. Die sagen dann, nur Effizienz alleine hilft nicht. Wir müssen auch suffizient sein. Also das heißt, das ist der sogenannte Rebound-Effekt. Wenn wir effizienter werden, dann ist der Mensch dazu angehalten, automatisch mehr zu konsumieren. Das ist auch das, wenn ich die Frage bekomme, ist jetzt der Wald überhaupt, gibt es genug Holz für alles, was man bauen kann? Normal kommt diese Frage, ich nehme es vorweg. Auch der Wald ist keine Ressource, die uns unendlich zur Verfügung steht und wir unendlich damit verbrauchen können, ohne uns Gedanken über diesen Verbrauch zu machen. Auch der Wald ist das nicht. Und darum sagt man dann, okay, man muss suffizienter werden und eben um diesen Rebound-Effekt zu vermeiden, das heißt, man muss genügsamer werden. Jetzt, wenn man sich natürlich auf der Universität mit dieser Thematik beschäftigt, ich weiß nicht, mir ist in der Zeit eigentlich nicht gut gegangen, weil wenn man dann zum Club of Rome kommt und über einen Weizsäcker liest und Faktor 5 und diese Dinge, man eigentlich schlussfolgern müsste, dass wir zu viele Menschen auf dieser Welt sind. Und für mich ist es immer also ich bin Vater von 2 Kindern, das ist einfach eine schwierige Schlussfolgerung, weil wenn ich sage, am Ende des Tages ist meine Antwort, dass es am besten wäre, ich würde mich selbst verschwinden lassen und ich darf keine Kinder bekommen und das ist der beste Beitrag, den man für diese Umwelt machen kann. Eigentlich kann das nicht die richtige Antwort sein, wenn man in dieser Thematik denkt. Und wieder ein ganz schöner Vergleich von meinem Vater aus dem Wald. Die Biomasse der Ameisen, also das Gewicht aller lebenden Ameisen auf dieser Welt, ist 10-mal so hoch wie die Biomasse von uns Menschen. Und niemand sagt, es gibt zu viele Ameisen auf dieser Welt. Also das heißt, die Schlussfolgerung ist die, dass wir immer noch ein Konzeptproblem haben. Und ich habe das gestern gehört, das war ein sehr wichtiger Beitrag. Die Antwort von diesem Konzeptproblem ist eigentlich die, dass wir in Kreisläufen denken müssen. Wir müssen in allen Dingen, die wir machen, den Kreislauf wieder schließen. Das ist ganz eine Trivialität, so macht es auch der Wald und die Natur. Es gibt da nie Verschwendung, es gibt nie Abfall, der nicht mehr gebraucht wird, sondern alles schließt sich. Alles wird wieder verwendet und hat einen Sinn und einen Zweck. Und es ist auch eigentlich eine ganz triviale Sache in der Technik, dass ich diese Kreisläufe nur schließen kann, wenn ich nicht verklebe. Ganz egal, wo man hinschaut. Das ist die Elektronik als erstes Beispiel. Nicht reparierbar, verklebte elektronische Teile. Das ist im Bauwesen ganz trivial, auch zum Beispiel diese ganzen Wärmedämmverbundsysteme, Styropor, was wir an den Fassaden kleben.
oder auch Spanplatten, Werkstoffe, Holzwerkstoffe, die in Form von Schnitzeln in einen großen Leinbottich reinkommen, gerührt werden und zu Platten verpresst werden. Das sind Rohstoffe, die sich nicht mehr durch diesen chemischen Eingriff in die natürlichen Kreisläufe einfügen können. Und darum dieses Modell, dass man zum Beispiel sagt, wenn ich diese Wand habe, ist es ein leichtes für uns, dass ich mit dem Bohrer den Dübel wieder herausbohre und alle Bretter, die da drinnen sind, wieder in neue Wände einbaue. Zum Beispiel. Es gibt auch noch andere Modelle auf anderen Ebenen, dass ich das in der Architektur und in der Detailplanung ganze Wandelemente wieder verwende, aber dass ich wirklich die Häuser, die wir bauen, wieder als wertvolle Rohstoffquellen erkenne. Und das funktioniert nur dann, wenn ich diesen Rohstoff nicht verklebe. In dieser Wand sind über 60% der Umwelteinflüsse nur dadurch begründet, dass ich im Sägewerk das Brett herstelle. Auch wir brauchen Energie zur Erzeugung dieser Wand. Wenn ich die Bretter einmal habe, mache ich das mit der Sonne. Das Zusammenfügen, das Auseinanderlegen, das wieder zusammenbauen, das geht mit der Sonne. Das ist gratis. Aber natürlich brauche ich den ganzen Rahmen und die Konzepte, die funktionieren, damit man sowas auch machen kann. Und ich komme immer wieder zu dem Punkt, Reparierbarkeit ist dann nicht mehr gegeben, sobald ein Klebstoff im Spiel ist. Also man muss es wieder zerlegen, in Kreisläufen denken und dann kann man entdecken, dass wir in einer Welt der Fülle leben. Wenn wir uns in diesen Kreislauf einfügen, wenn wir wieder Teil von diesem Kreislauf sind, dann brauchen wir keine Angst zu haben, dass wir zu viele Menschen auf dieser Welt sind. Das ist, glaube ich, ganz wichtig. Nützt es dem Frieden? Eine zweite Person, die mich sehr inspiriert, das ist der Ken Jebsen von KenFM. Ich liebe seine Arbeit. Und der sagt allweil, da habe ich zum ersten Mal gelernt, dass viele Kriege, die passieren, deswegen passieren, nicht weil diese Menschen dort unten ihr Land nicht unter Kontrolle haben, sondern weil andere Menschen die Ressourcen in diesen Ländern wollen. Und zum ersten Mal, wie ich diesen Ken Jebsen kennengelernt habe, wurde mir auch bewusst, dass wir Teil von diesem System sind, mit unserem großen Lebensstandard. Und wenn ich sage, nützt es dem Frieden, dann denke ich ganz klar darüber nach, ob wir es schaffen, unabhängig von Erdölen zu werden und Erdgasen und Ressourcen, die in anderen Ländern Kriege verursachen. Und die Bauwirtschaft hat einen immens hohen Energiebedarf. Einen immens hohen Energiebedarf. Es ist ja eigentlich förderlich, wenn wir in Deutschland, in der Schweiz und in Österreich beschließen, dass wir den Energiebedarf von unseren Häusern zum Heizen senken müssen. Das ist ja grundsätzlich ein guter Gedanke, der mit diesem Vorhaben unabhängig und diese Länder zu befrieden ja wirklich vereinbar ist. Allerdings wird dieser Gedanke auf technischer Ebene wieder so umgesetzt, dass der Gesetzgeber sagt, ich kontrolliere das alles über einen einfachen Wert, über den U-Wert, über den Isolationswert der Gebäudehülle und verwende sehr viel Technik, um den Energiebedarf der Gebäude zu senken. Und so wie meine innere Überzeugung ist die Abhängigkeit von Technik wieder etwas, was uns zu einer Komplexität von Systemen führt, die wir nicht mehr verstehen und beherrschen. Und darum auch hier müssen Lösungen her, die von uns verstanden werden und die Häuser und Baustrukturen bauen, die keine Energie brauchen, die unabhängig vom Netz sind. Das ist ganz wichtig, aber trotzdem muss man diesen Spagat schaffen zwischen ich blase das Haus unendlich technisch auf und es kann es von alleine.
Und jetzt muss man zum Beispiel schon einmal sagen, das ist ja das, was der Torben auch gestern gesagt hat, dass Holz ein Baustoff ist, der zwei Dinge unendlich gut vereinen kann. Zum einen speichert er Wärme, das kann zum Beispiel Beton und Stein sehr gut, die speichern sehr viel, aber es isoliert auch gut. Und nur Holz vereint diese beiden Eigenschaften. Eine gute Isolierung, eine schlechte Wärmeleitung und ein großer Wärmespeicher. Habe ich zum Beispiel einen Dämmstoff, kann der die Wärme nur schlecht leiten, aber nicht speichern. Habe ich einen Stein, kann der viel speichern, aber leitet alles sofort nach außen. Und das führt dazu, dass ich das Potenzial habe, mit dickem Holz Häuser zu bauen, die keine Energie brauchen. Das führt dazu, dass die Bienen hinter 5 cm vom Torben seiner Wand ohne Temperaturschwankungen, die draußen sind, leben müssen können. So funktioniert das auch in unseren Häusern. Wenn es draußen heiß wird, geht die Kühllastspitze, die man drinnen braucht, um das Haus kühl zu halten, die kommt nicht an. Weil das Holz das buffert. Es ist ein kompletter Buffer, aber nur ein homogener Baustoff. Nicht 5 verschiedene Schichten, keine Kleber, keine Klebebänder. Es ist nur ein Baustoff, den wir verstehen müssen, der all das übernimmt, dass wir unabhängig in dem Haus leben können. Er speichert und isoliert. Das zum Beispiel da oben, das ist das Filmarchiv in Laxenburg vom Filminstitut in Österreich. Die lagern so alte Nitrofilme. Und diese Nitrofilme, die müssen bei 4 Grad gelagert werden. Das ist ein Film aus 1902 oder was. Das ist einer der ältesten Nitrofilme der Menschheit aus Japan. Und die müssen bei 4 Grad gelagert werden. Die Nitrofilme gasen aus. Deswegen ist Beton da nicht so wirklich günstig, weil diese Chemie die Bewährung vom Beton angreift. Und dieser ganz alte Nitrofilm, der hat in einer Holzbox überlebt. Und der Direktor von dem Filminstitut hat gesagt, er baut seine eigene große Holzbox für seine unendlich großen Nitroschätze. Das war spannend für uns. Wir haben das mit der TU Graz autark geplant. Das heißt, kein Strom von außen, 4 Grad, immer konstant drinnen. Sobald die Temperatur schwankt, gibt es Zersetzungsprozesse bei den Filmen. Und eine 36 cm starke Wand ohne Isolierung. Also in etwa das, was da steht. Und dann ist im Sommer die Klimaanlage ausgefallen in dem Institut. Und es hat 4 Wochen gedauert, bis sie die Ersatzteile gehabt haben. Und im Sommer hat es da mit dieser Metallfassade, die die Architekten darauf geplant haben, schon mal 80 Grad an der Fassade nach. In diesen 4 Wochen. Und das ist ja für uns ein interessantes Beispiel gewesen, weil die Hülle draußen nicht durch Fenster unterbrochen ist, weil Fenster immer eine gewisse Schwachstelle bilden. Das heißt, wir haben wirklich genau im Feld gesehen, was unser Baustoff kann. In diesen 4 Wochen wurde nicht einmal der Notstromaggregator angeworfen. Das heißt, die 4 Grad sind im Sommer von alleine drinnen konstant gehalten worden. Und diese Temperaturträgheit, die ermöglicht es uns, autarke Gebäudekonzepte zu entwickeln mit wenig Aufwand und relativ einfacher Technik. Einfach nur durch das, weil wir uns auf das volle Holz verlassen. Da kann man wieder in den Wald gehen, die Ameisen, die ihre Brutkammern stabil halten, die Bienen in den Baumstämmen, wo es denen am besten geht. Das da unten sind 6000 Quadratmeter Bürofläche, wo die Leute, die da drinnen ihre Büros haben, keinen Cent für Heizen und Kühlen bezahlen. Das ist so konzeptioniert worden, das funktioniert. Alles mit der Sonne. Franz Alt aus Deutschland ist da immer sehr begeistert. Und dann hat es dieses wunderbare Projekt in der Schweiz gegeben. Die Schweizer sind uns immer ein Stück voraus. Der Sascha Scher ist ein Architekt und der hat da verdichtetes Bauen im alpenländischen Raum gemacht und der denkt sehr nachhaltig, der hat viel mit Cradle to Cradle, alle Materialien rückbaubar im Kreislauf und er hat gesagt, er baut ein solares Direktgewinnhaus. Und ihr seht hier ein 5-stöckiges Bürogebäude
Und in diesem Bürogebäude gibt es keine Heizung, keine Photovoltaikanlage, keine Infrarotplatte, kein Ofen, da gibt es nichts da drinnen, gar nichts. Nur die dicke Holzwand, ein paar Fenster im Süden und einen Lehmboden im Innenraum. Der Lehmboden, das ist kein Dreckboden, den kann man wischen und der ist schön gewachst und mit Leinöl behandelt, der ist schön glatt und hart. Und in diesem Haus hat der Sascha im Winter 21 Grad. Ohne Heizung, ohne Technik, komplett. Einfach nur deswegen, weil die Sonne da reinscheint, seinen Speicher auffüllt und die dicke Gebäudehülle, die Holzhülle, die Temperaturträgheit zur Verfügung stellt, dass dieses Gebäude nicht schnell auskühlt. Und dann kann er sein Haus ungefähr 4 Tage auf Raumtemperatur halten und dann braucht er wieder ein paar Stunden Sonne. Das funktioniert an seinem Standort. Der hat da die Klimadaten beobachtet, hat sich das angesehen und hat herausgefunden, dass er ein Haus ohne Heizung bauen kann. Und so schaut die Temperaturkurve aus. Ihr seht oben die Innenraumtemperatur im Jänner und im Februar mit durchaus sehr kalten Tagen, teilweise sogar mit minus 12 Grad. Ohne eine einzige Kilowattstunde Heizenergie durch Technik. Und der Sascha hat für mich die Frage beantwortet, nützt es dem Frieden? Weil so bin ich nicht einmal mehr technikabhängig. So nütze ich wie der Ameisenhaufen die Sonne, die vom Himmel scheint, ohne eine einzige Abhängigkeit. Und mit Baumaterialien, die niemanden belasten, wenn sie nicht mehr gebraucht werden. Aus Zeitgründen überspringe ich das Thema ein bisschen, weil es sehr technisch ist, aber das ist ein großes Forschungsprojekt von uns gerade, an dem wir arbeiten. Kühlung ist sehr wichtig, vor allem auch in Ländern, wo es heißer ist, im Süden, aber auch bei uns wird das immer wichtiger. Wir machen Bauteilaktivierung. Um ein Gebäude zu kühlen, leiten wir durch unsere Holzbauteile Wasser durch. Und durch diese Bauteilaktivierung wird es wieder möglich, Gebäude zu kühlen ohne Strom von außen. Also das heißt, ich mache eine Tiefenbohrung, habe eine Wärmepumpe, die im Sommer umkehrbar ist, also die kann dann kaltes Wasser erzeugen statt warmes und mit ein bisschen Photovoltaik am Dach erzeuge ich den Strom für diese Wärmepumpe und kann Gebäude kühlen. Das ist vor allem auch für große Bürobauten, wo ja nur mehr Glas draußen ist, ein wichtiges Thema, wo man dann drinnen die Decken hat. Aber diese Kühlung mit Gebläse und Strom und Treibhausgasen in den Kühlaggregaten ist auf jeden Fall kein Thema. Also das heißt, wir versuchen, das Gebäudeinnere immer autark zu klimatisieren und nicht nur zu heizen, sondern auch autark zu kühlen. Funktioniert wunderbar mit einer hohen Effizienz. Ihr müsst bedenken, oft beim Bauen wird einem eine Fußbodenkühlung empfohlen. Geht natürlich, hat man kalte Füße, wenn man das über die Decke macht, gibt es da einen viel höheren Effizienzfaktor, weil kalte Luft von oben nach unten sinkt. Die Sarah Wiener war eine lustige und komplizierte, anspruchsvolle Bauherrin und die Sarah hat ein Haus ganz ohne Dämmstoff gemacht. Also da haben wir sozusagen wirklich mit ihr gemeinsam ein Haus gebaut, wo die Wände außen wie innen fertig waren, die hat man nur mehr hingestellt und zusammengebaut. Das sind auch ganz schöne Projekte, die sehr innovativ sind. Also da hat es auf der Baustelle kein Herumtüfteln an der Fassade mehr gegeben. Und ich beschäftige mich auch ein bisschen mit modularem Holzbau. Vielleicht auch eine schöne Bewegung, die mir gefällt, ein kleiner Gedanke, den ich euch mitgebe, ohne viel darüber zu reden. In Salzburg gibt es einen Philosophen, den Leopold Kohr, den finde ich sehr gut. Der hat gesagt, dass alles, was auf der Welt nicht funktioniert, darum nicht funktioniert, weil das System zu groß ist. Small is beautiful, hat er geprägt. Und deswegen beschäftige ich mich auch ganz leidenschaftlich mit kleinen Häusern. So, das war die Frage, nützt es dem Frieden? Ich bin überzeugt davon, dass wenn wir
diese Rohstoffabhängigkeit in diesen Ländern senken können, dass das unseren ganzen Nahen Osten befrieden kann, wenn wir aufhören, unseren Zivilisationswohlstand auf den Extraktivismus in ärmeren Ländern zu begründen, dann wird das vieles befrieden und deswegen ist natürlich ein Haus, was keine Heizung braucht, ein großer Beitrag dafür. Die Frage, die mein Vater immer beantworten gewollt hat, ob es dem Menschen nützt, für uns ist das natürlich die Gesundheit, ist eh klar. Jetzt dann kann man nochmal das von hinten aufzäumen und sagen, ihr kennt dieses Gefühl, wenn ihr ein Haus betretet, was 100 Jahre alt ist und das ist aus Holz gebaut und da gehe ich rein und dann geht es mir einfach gut. Das erfasse ich mit Intuition. Ich entspanne mich intuitiv in diesen Räumen. Ich bin da schon sehr sensibilisiert, weil ich mich viel in solchen Häusern bewege und solche Hotels wie das Maritim sind dann natürlich immer große Herausforderungen für mich. Aber da ist man natürlich mit dem Körper dann ganz vielen Stoffen, die mein Körper nicht kennt, konfrontiert. Das ist so meine Erklärung. Wir kommen von den Bäumen. Holz hat uns immer schon begleitet. Das ist einfach in der ganzen Evolutionsgeschichte der Menschheit ein Begleiter gewesen. Und deswegen verspüre ich da keine Angst oder keine Gefahr, wenn ich in so einem Raum bin. Hingegen, wenn ich mich in einen Raum begebe, der tausende von Baustoffen drinnen hat, die in den letzten 40 Jahren entwickelt worden sind, hat doch mein Hightech-Sensorium, mein Geruchssinn, alles, was mit meinem Hirn verbunden ist und mein Nervensystem steuert, was für Entspannung und Entspannung zuständig ist, doch eine gewisse alarmierende Bereitschaft. Und das ist so wie beim Mondholz. Man kann mehr die Auswirkungen messen und beobachten, wie dass man die Vorgänge selbst messen und beobachten kann. Ja. Und da komme ich noch dazu. Eine Erklärung für mich ist zum Beispiel eben, dass das limbische System von unserem Gehirn direkt mit unserem Nervensystem verbunden ist. Da gibt es den Sympathikus und den Parasympathikus, die Entspannung und Anspannung steuern. Und ich glaube, dass es mit den Harzen in den Bäumen zu tun hat, ohne es zu wissen. Die Harze in den Bäumen sind, in den Nadelbäumen, dafür zuständig, dass sie den Baum vor Pilze, Insekten und Viren schützen, wenn er eine Verletzung oder eine Wunde hat. Und die ältesten Bäume, die uns als Menschen bekannt sind, also das ist der älteste Baum. Der Papa hat mir neulich erklärt, es ist nicht der Stamm oben, sondern Wurzelteile unten im Erdreich. Oliven haben das Leben von Jesus mitbekommen. Die Redwoods in Amerika sind noch ein bisschen älter mit 4000 Jahren. Bei diesem Baum wurden im Wurzelreich, das ist eine kleine Fichte in Norwegen oben irgendwo im Moor, wurden Wurzelteile mit 10.000 Jahre Alter gefunden. Und es ist ein Nadelbaum. Also Nadelbäume werden merklich älter wie die Laubbäume. Laubbäume haben keine Harze. Das ist meine persönliche Erklärung. Wir haben auch in der Familie mit Harzen unendlich viel Erfahrung mit Wundheilung und diesen Dingen gemacht. Also wir haben zum einen unsere Pferde mit Hufentzündungen behandelt und uns selber mit schweren Verletzungen. Wir haben uns da gleichgestellt und das hat eine hoch antibakterielle Wirkung. Es gibt ganz, ganz viele Studien zu Harzen vom Weihrauchbaum. Die Boswellia sacra, so heißt der Baum auf Latein, die sich damit beschäftigen, dass Harze das Tumorwachstum hemmen. Also das ist ein ganz, ganz spannender Stoff, der wie jeder Naturheilmensch wahrscheinlich bestätigen wird,
in seiner Gesamtheit mit den Hunderten von Inhaltsstoffen seine volle Wirkung entfalten kann. Also man kann gar nicht sagen, welcher Stoff, und isolierte Stoffe funktionieren meistens eher schlechter wie Naturheilmittel, die in ihrer Gesamtheit wirken. Für jedes Gift liefert die Natur gleich ein Gegengift mit, und so bekomme ich ein hochpotentes Mittel aus der Apotheke des Waldes. So die Erklärung, dass wir dieses Harz riechen, wahrnehmen in seinen Duftstoffen und uns dann automatisch entspannen. Der Begriff Stress, der wurde das Jahr weiß ich nicht mehr, Hans Seele heißt der Mediziner, der hat den Begriff Stress geprägt, weil er Ratten gestresst hat, die unter Stresseinwirkung nur mehr halb so große Hoden gehabt haben wie die entspannten Ratten. Also Stress ist ja etwas, was unseren Körper schädigt auf Dauer. Wir leben heute in einer Gesellschaft, die sehr, sehr viel Entspannung brauchen würde, weil dieses Gleichgewicht zwischen Anspannung und Entspannung bei uns ein bisschen gekippt ist. Und wenn wir Lebensumfelder schaffen könnten, die uns entspannen, dann sind das Lebensräume, die uns körperlich stärken, die uns gesund machen, die uns geistig wach machen, leistungsfähig, regenerativ. Das ist die Idee dahinter. Und dann hat es den Max Moser gegeben, das war ein sehr spannender Mensch. Wir haben gesagt, wir bauen Häuser, die uns gesund machen, weil wir auf Chemie verzichten, weil damals war es offensichtlich das Formaldehyd, was mich krank gemacht hat und was Allergien ausgelöst hat. Und immer nach ein paar Jahren, wenn wir etwas intuitiv machen, so wie auch der Professor Zürcher mit dem Mondholz 10, 15 Jahre später gekommen ist, hat es auch bei der Gesundheit den Max Moser gegeben. Und dieser Max Moser kann messen, ob ihr entspannt oder gestresst seid über die Herzfrequenzvariabilität. Wie sich deine Herzfrequenz verändert. Und dann sagt er, du bist gut drauf oder eben angespannt. Und der Max Moser hat zum Beispiel, was vielen von euch bekannt ist, diese Zirbenholz-Studie gemacht, wo er gemessen hat, dass Leute, die in einem Zirbenholzzimmer schlafen, 3600 Herzschläge weniger pro Nacht brauchen. Und der hat dann mit uns gemeinsam geforscht, hat mit dem Papa gemeinsam ein Buch geschrieben, da schreiben sie über das Herz und wie das medizinisch wirkt und auch über seine Messungen. Und der hat noch eine viel, viel spannendere Studie herausgebracht, die für mich viel bedeutender ist, die Presse aber nicht mehr interessiert hat, weil das Thema schon durch war. Er hat Schüler überwacht, ein ganzes Jahr lang, 3 oder 4 Schulklassen, an seine Sensoren angeschlossen. 2 Schulklassen waren in einem Schulzimmer, was sozusagen nach Schulbaunorm eingerichtet ist, mit Faserplatten und Holzfegdekor und solchen Dingen. Und die andere Schulklasse hat er in einen Vollholzraum reingegeben. Und in der Studie steht, dass die Schüler im Vollholzklassenzimmer über das Jahr gesehen am Tag durchschnittlich 8600 Herzschläge weniger gehabt haben. Ein ruhiges Herz lebt länger. Gell? Und sie waren leistungsfähiger und haben sich nach Schularbeiten und Stresssituationen schneller erholt und waren konzentrierter. Und das alles nur durch diese einfache Maßnahme, Holz in die Klassenzimmer zu bringen, welches nicht kontaminiert durch Lacken, Leimen, Anstrichen oder sonstigen Dingen war. Ganz eine einfache Maßnahme. Und wenn wir es dann schaffen, dass wir zum Beispiel solche Kindergärten bauen, ist das immer ganz eine schöne Belohnung für uns am Ende des Tages unserer Arbeit, weil wir wissen, da sind die Kinder im bestmöglichen Raum aufgehoben. Es trifft ja beim Bauen leider sehr oft die Schwächsten in unserer Gesellschaft, die sich nicht wehren können. Die Kinder stecken wir in irgendwelche ganz argen Bausubstanzen rein. Unsere Alten, die in die Altersheime kommen, aber auch die Kranken in den Krankenhäusern. Wir arbeiten ganz stark daran, dass wir endlich einmal mit dem Wissen, was wir haben, dass ein Holzraum uns gesund macht, ein Krankenhaus bauen können. Das wäre richtig toll.
Und da habe ich mich zum Beispiel im Zuge von einem Projekt, weil die Hygieneauditorin gesagt hat, nein, nicht mit unbehandelten Holzoberflächen, weil die sind so bakteriell und die kann man nicht desinfizieren, habe ich eine Studie gemacht mit einem Biochemielabor in Wien. Und da haben wir über 400 Proben geimpft mit krankenhausresistenten Keimen. Also diese Keime, die im Krankenhaus immer die Probleme verursachen. Und haben nachgewiesen, dass unbehandelte Holzoberflächen die Keimentwicklung in den ersten 48 Stunden, dass dort die Keimentwicklung um ein Vielfaches besser ist wie die Keimentwicklung auf den ganzen Linoleumböden und Gipswänden und Glas- und Fliesenfugen, die die in den Krankenhäusern haben. Und dann haben wir in dieser Studie auch noch nachgewiesen, dass unbehandelte Holzoberflächen, so wie diese hier, dass ich da mit einem Lappen mit Desinfektionsmittel, weil im Krankenhaus geht es ja nicht nur um Reinigung, sondern um Desinfektion, drüber wischen kann und alle Bakterien sind weg. Also eigentlich auch etwas, was wir schon von früher her kennen, war Holz ein ständiger Begleiter im Lebensmittelbereich, Butterfässer, Schneidbretter, Schlachttröge. Also überall, wo es um Hygiene gegangen ist, hat man ja das Holz schon gehabt. Es ist ja witzig, dass wir es jetzt verbannen. Mein Bruder ist kein Vegetarier, der ist Fleischhauer und der jammert immer, dass er auf die Plastikbretter arbeiten muss, weil das ist einfach das Grauslichste, was es gibt. In jeder Großküche gibt es für jede Speise eine andere Plastikbrettfarbe. Naja, und so verlieren wir das Vertrauen in diesen Baustoff, aber wir können es wieder aufbauen mit solchen Studien. Und mir ist es dann gelungen, durch diese Studie zumindest noch kein Krankenhaus, das kommt noch, aber ein Lager für Pharmazie, für ein Pharmazieunternehmen, wo Pharmazeutika gelagert werden. Da haben wir das durchs Hygieneaudit gebracht, dass unsere Holzwände nicht verkleidet werden mussten, also dass man wirklich das offene Holz zeigen konnte im Lager. Eigentlich ein Thema, was bei euch sehr wichtig ist, habe ich mitbekommen, dass euch Strahlung sehr bewegt. Also die hochfrequente Handystrahlung wird zu über 99% abgeschirmt, wenn ich mehr wie 25 cm Holz geht's los. Beim Bauen ist es allerdings natürlich so, dass ich immer Fenster, Türen und andere Schwachstellen habe, die die Strahlung reinlassen ins Haus. Also ein wirklich strahlensicheres Haus zu bauen, haben wir schon gemacht fürs norwegische Militär und für einen exzentrischen Millionär in Tirol. Es ist sehr aufwendig und sehr teuer, weil ich muss dann alles mit Fenster und Metallanstrichen und so machen. Aber natürlich reduziert es wahrscheinlich die Strahlenbelastung. Ich glaube, mein nächstes Forschungsprojekt wird sicher auch einmal herauszufinden, wie sich die 5G-Technologie auswirkt. Ich denke mal, dass die Kurven ähnlich sind, weil es ja auch eine hochfrequente Strahlung ist, wie diese Wellen genau, ich war leider nicht da, modelliert sind und wie die durchs Holz durchgehen oder nicht, kann ich euch heute noch nicht beantworten. Aber wir werden uns das natürlich ansehen, weil das interessiert uns selber brennend. Das war das erste Hotel, was wir gebaut haben. Da waren wir stolz. Und dann haben wir diese Bilder im Fernsehen gesehen, ein paar Wochen später nach der Eröffnung. Jahrhunderthochwasser in Gas am Kamp. Das ist im Kamptal in Österreich. Und wir haben nicht gewusst, wie das ausgeht. Weil wenn die Holzwände im Wasser stehen, wenn das alles aufquillt und die Dinger schirbt da vom Fundament runter, nein. Und dann war die Sanierung von diesem Hotel wahnsinnig einfach. Wir haben einfach im Innenraum nur ein paar Decklagen ausgewechselt. Durch die diffusionsoffene Bauweise ohne Folien hat die Feuchtigkeit wieder austrocknen können und das war's. Kein Bauschaden, kann man sagen. Ich finde, Holz gehört in die Stadt. Meiner Meinung nach müssen wir mehrgeschossigen Wohnbau, mehrgeschossigen Bürobau, alles muss mit Holz gebaut werden und kann schon. Das ist zum Beispiel ein 11-Geschosser in Holland. Die haben den Auftrag mit uns gemacht, weil wir auch mit Cradle to Cradle arbeiten, aber auch, weil sie da eine Grünfassade gemacht haben, eine Begrünung vor unseren Holzwänden und sie gewusst haben,
dass wir sehr lange Garantien auf Pilz- und Schimmelfreiheit von unserer Konstruktion geben. Es ist dann immer wieder ganz toll, wenn wir, so wie hier in Dresden, mehrgeschossigen Wohnbau zu leistbaren Preisen zusammenbekommen, weil da sieht man, dass man einfach so ein bisschen die Schallmauer vom Idealismus zur richtigen breiten Anwendung durchbricht. So sieht unsere Planung aus, also wir planen sozusagen diese ganzen Bauteile, das sind eben unsere Wände mit einem sehr hohen Vorfertigungsgrad und so sieht es dann in unserer Fabrik aus, da werden die Wände dann gemacht, kommen dann auf einen LKW, auf die Baustelle und werden da zusammengeschraubt. In relativ schneller Zeit, also der Rohbau, der Edelrohbau von einem Haus, kann man sagen, steht in 3 Tagen. Also von modern bis einfach geht alles. Die Menschen fragen aber, was kostet ein Haus? Das ist so, wie wenn ich frage, was kostet ein Auto? Das hängt natürlich von der Ausstattung ab. Aber der Schlüssel zum Erfolg liegt natürlich in der Planung. Ja, also ich kann in der Planung sehr viele Kosten verursachen, aber ich kann in der Planung auch ganz optimiert planen. Das, was ihr da zum Beispiel seht, das ist ein Haus in Vorarlberg, das hat nicht viel Wohnfläche. Aber durch das, dass die sich entschieden haben, die Küche und das Wohnzimmer hinter Glas zu verstecken und keine Säulen wollten, haben die auf dieser kleinen Wohnfläche sicher so viel Geld verbraten, wie man in einem doppelt so großen Haus wahrscheinlich brauchen würde. Also Architektur kann sehr viel ausmachen. Das schaut oft einfach aus, aber das ist sehr herausfordernd. Und da oben, bei dem Bild links oben, da ist der ganze obere Stock verdreht zum unteren Stock. Das ist immer ganz fordernd. Einfache Architektur natürlich, also das ist ein Holzhaus, der rechte Teil ist ein Zubau, auch der untere Teil ist ein Holzhaus, also von außen kann das alle Formen, alle Fassaden bekommen, die man sich wünscht. Sogar dieser Kindergarten in München ist aus Holz, da geht es natürlich dann in erster Linie um die Innenwände und um die Decken, da hat man viel Glas verbaut vorne. Das ist ein vollkommen autarkes Haus auch, da wollte der Bauherr, jeder Bauherr ist ein bisschen anders, der hat dann trotzdem sehr viel Geld in die Haustechnik investiert und der kann halt jetzt mit seinem Handy die Jalousien auf und zu machen und die Haustür öffnen. Ich finde, es ist jedem sein Recht, wo man bauen will, wie man es gestaltet und wenn ich sage, ich liebe die Technik und mir macht es Spaß, dann darf man das auch machen. Innenräume mit Holz, die uns entspannen, die uns automatisch das Gefühl von Geborgenheit vermitteln. Es gibt bei uns immer so ganz das schöne Beispiel, wenn ein altes Bauernhaus abgerissen wird, dann kommen sofort die Holzhändler und sagen, schönes Altholz hast, was verlangst denn? Gell? Auf den Baurestmassen von unseren alten Bauernhäusern bleibt man nicht sitzen. Und auch im Möbelbau. Was ist es heute wert, wenn ich mir einen 100 oder 200 Jahre alten Bauernschrank in mein Wohnzimmer reinstelle? Handarbeit, massives Holz. Küchen werden im Schnitt alle 15 Jahre ausgetauscht und landen auf der Sondermülldeponie. Gell? Wir haben neulich einmal unseren Fußboden, gell? Das ist ja auch, Fußboden ist ein Riesenthema, ist ja viel Fläche in einem Raum. Und dann haben wir neulich mal unseren Massivholzfußboden abschleifen lassen nach 20 Jahren, dann hat er wieder ausgeschaut wie neu. Und dann haben wir mit dem Fußbodenleger gesprochen, das ist wirklich eine tolle Arbeit, was du gemacht hast und so weiter. Und er hat gesagt, ja, das hat ihm auch wirklich Freude gemacht. Für die 29 € im Quadratmeter hat er unseren Fußboden rundum erneuert. Weil er macht in letzter Zeit nur Fußböden rein, das sind nicht einmal mehr Dreischichtparkettstäbe, sondern ganze Platten wie Fliesen mit Spanplatten und einem ganz dünnen Furnier. Mit fertiger Oberfläche klebt er auf den Estrich, fertig verlegt 19 € am Quadratmeter, billiger wie das Abschleifen von unserem Fußboden. Und die Leute wechseln den Fußboden mit der Wohnzimmereinrichtung, damit die Holzart darauf abgestimmt ist. Es ist Wahnsinn, was für ein Haufen Müll da vor der Haustüre liegt, wenn ich das mache alle 15 Jahre. Und deswegen sind natürlich auch Innenräume ganz wichtig, dass man ein gesamtheitliches Konzept des Bauens versteht und lebt. Und
durchzieht. In jedem Material, in allen Entscheidungen, die ich treffe. Das sind jetzt Beispiele für einfache Architektur, die nicht viel kostet. Ich glaube, dass da vor allem das Grundstück am Vierwaldstätter See viel kostet, aber das Haus selber war überschaubar. Das sind Planungen von modularen Wohnbau, kleiner Wohnraum. Da haben wir diese Container, sage ich jetzt einmal, vorgefertigt und haben in einem Tag ein einzugsbereites Haus gebaut. Das war auch eine lustige Herausforderung. Wie gesagt, kleine Häuser sind mein Hobby. Das war unter Denkmalschutz. Dann haben sie das Holz reingesetzt. Das ist auch so kleine Hütten, da kann man schön Urlaub machen am Campingplatz. Ein Weinverkostungshaus. Der Biobauer hat gesagt, sein Wein, der ist ganz rein und deswegen will er in seinem Verkostungsraum auch solche Bauteile haben. Urbanes Bauen, weil es sehr schnell geht. Das ist das Projekt von Beat in Zweisimmen. Nicht in Zweisimmen, in Steinen. Also das da ist ein Holzhaus, gell? Das ist dieses Projekt da, das ist ein Hotel in Belgien. Baulücke, ganz schnell geschlossen, schnelle Trockenbauzeiten, man kann relativ schnell weiterbauen und auch draußen kann man es nicht mehr als Holzhaus identifizieren. Da hat er sich natürlich der Ortsbildgestaltung angeschlossen. Das ist eine Bierbrauerei, das war auch ein schönes Projekt. Wir haben uns sozusagen den reinen Holzbau, wir haben uns das Reinheitsgebot des Holzes von den Bierbrauern entliehen. Ja, und wer es selber probieren will und schon ein Haus zu Hause hat, wir haben ganz viele Möglichkeiten, Hotels und Zimmer zum Probewohnen, wo man mal Urlaub machen kann in diesen schönen Räumen. Das ist zum Beispiel das Baumhaus bei uns in Salzburg, in Goldeck. Wir vermieten es auch. Und es gibt aber noch viele weitere Hotels, die können Sie sich ansehen. Auf unserer Homepage, da finden Sie es alle. Und wenn Sie einen nächsten Urlaub planen, dann fahren Sie doch in ein schönes Hotel von uns. Wird sicher zur Entspannung beitragen. 1996, wie der Papa das mit dem Mondholz entwickelt hat, war er vor der Entscheidung, ob er ein Buch schreibt oder nicht, drüber. Und seine Berater haben ihm irgendwie gesagt, auf der einen Seite ist es sicher super, wenn du ein Buch schreibst, weil das ist tolle Werbung und wir haben kein Geld für Werbung gehabt. Wir geben heute noch kein Geld für Werbung aus. Aber eigentlich musst du echt überlegen, ob du das ganze Wissen, was du jetzt erarbeitet hast, in ein Buch reinschreibst und veröffentlichst. Das ist ja ein Wahnsinn. Du musst es ja jetzt für deinen Wettbewerbsvorteil nutzen, du musst schneller sein wie die anderen und du musst es ausbauen und einen Marktvorteil bekommen. Und der Papa hat dann geschaut, wie es der Wald macht. Der teilt und im Wald ist der am meisten gibt, der erfolgreichste. Und hat das Buch geschrieben. Und eine schöne Geschichte war dann, eines Tages kommt ein buddhistischer Mönch zu uns ins Büro nach Goldeck. Das war so mit einer orangen Kutte in Begleitung von Anzugträgern und hat sich von meinem Vater das erklären lassen, was wir da machen. Und nach dieser ganzen Erklärung, er hat immer nur genickt, zuvorkommend japanisch, wie die so sind, und hat nicht viel gesagt. Und am Ende der Erklärung hat der Papa ihm gefragt, warum er da ist und was er da macht und wie er da herkommt. Und dann hat er gesagt, ja, er hat gehört von jemandem in Österreich, der Häuser aus Mondholz baut und das hat ihn interessiert, er wollte sich das ansehen. Weil er ist der Leiter von einem Kloster in Japan, im Süden von Japan, und diese Klöster sind die uns bekannten ältesten Holzbauten der Menschheit. Über 1000 Jahre. Und in den Klösterarchiven hat er ausgehoben, das weiß er, ist alles mit Mondholz gebaut worden. Und das war sehr spannend. Und durch dieses Buch hat er uns entdeckt. Und er hat gesagt, er findet das gut, was wir machen, und er wird uns helfen.
Und dann war er weg. Und ja, nicht so recht gewusst, was passieren wird. Und haben ihn auf seine Reise geschickt und 2 Wochen später ruft ein Verleger aus Japan an und hat gesagt, ja, Herr Thoma, grüß Gott, ich habe die Aufgabe, ich muss Ihr Buch übersetzen. Er muss. Und wir haben dann das Buch aufs Japanische übersetzt und das Ergebnis davon war, dass wir in Japan 10 Häuser und sogar eine Kirche bauen konnten. Und eigentlich war das Geschenk, weil man Wissen weitergibt, weil man es teilt. Und wir sind bis heute dabei geblieben. Mein Vater schreibt sehr, sehr viele Bücher über das, was wir so treiben und was uns antreibt. Falls jemand etwas lesen will, findet ihr hier ganz viel drinnen. Danke.